Hark Kaminofen 106 GT Eco Plus. Der Hark 106 GT ist mit unserer bewährten Eco Plus Feuerungstechnik ausgestattet. Die schlanke, hohe Form lässt diesen Ofen besonders elegant wirken. Die Verkleidung des Ofens greift diesen Anspruch an ein besonderes Design auf. Hier haben Sie die Wahl zwischen einer Ausführung in massivem Speckstein und farblich dezent glasierten Keramikkacheln. Die Tür zum Feuerraum ist massiv gegossen. Ein spezieller Verriegelungsmechanismus sorgt hier für zusätzliche Sicherheit. Und damit Ihr Ofen nicht nur besonders sicher, sondern auch besonders bedienungsfreundlich ist, gibt es den Hark 3-in-1 Regler. Mit einem einzigen Regler stellen Sie die gewünschte Betriebsphase ein und der Ofen führt selbst die für einen optimalen Abbrand benötigte Luftmenge hinzu. Der Feuerraum ist mit einer Spezialkeramik ausgekleidet. Ein Feinstaubfilter bildet den Abschluss nach oben. Unten befinden sich eine tiefe Gussmulde und ein Rüttelrost.